flüchtige Bewegung, der sie in einem Zusammenhang aufgehen, weiträumige Wahrnehmungszusammenhänge durchführt. Daran liegt, dass im Gedächtnis wenig, der Erinnerung viel sind. Doch liegt der Zusammenhang tiefer. Unser Wahrnehmen ist vergänglich und verwirrt. Im Moment des Vergehens vergessen sich Mutes Verrat und Aufrüstung. Das Vergessen knüpft sich nicht an die Dauer und das Verfahren der Wahrnehmung, sondern an ihren Untergang. Wir erinnern nicht Substanzen, die unvergänglich sind, sondern die Veränderung ihrer Zustände. Das heißt, den Wechsel der Bewegung ergeben. Unsere zartesten und flüchtigsten Wahrnehmungen sind durch jeden verzerrte, flüchtige, doch unzerreißbare Bänder mit dem Erinnern verknüpft. Wir halten die Bewegung nicht in ihrer Fortdauer fest, sondern im Vergehen. Denn die feinsten und flüchtigsten Wahrnehmungen eins sind mit ihrer Vergänglichkeit, ist auch unser Erinnern an ihr feines und flüchtiges Vergehen geknüpft. Die Vergänglichkeit der Wahrnehmung ist die Voraussetzung alles Erinnerns. Eine Bewegung, die uns nicht endete, würden wir nicht erinnern können. Die Gerüche, die nicht die vergängliche Bewegung sind, sondern die Sitz dieser Bewegung in sich führen, erinnern uns nicht nur als solche, so bringen uns auch die Wahrnehmungszusammenhänge, über die sich verbreiten, in die Erinnerung zurück. Es ist alles Bewegung. Das Aufblitzen dieser Bewegung im Licht ist schon ihr Verschwinden. Die Tiefe der Bewegung ist ihre Flüchtigkeit. Schlange, welche Funken von Licht. Die Tiefe des Flüchtigen ist die Anmut. Wer die Anmut liebt, gehört zu einer vergänglichen Bewegung. In der Anmut kommt die Bewegung ins Licht, wird Licht. Geburtstag allein im Regen.